Vogel. Das nächste Lied ist ein zoologisches Lied. Das Lied heißt Vogellied und handelt, kann man sich ja vorstellen, von Vögeln. In dem Lied kommen so ziemlich alle Vögel vor, die es noch gibt. Früher hätte man so ein Lied gar nicht machen können, weil da hat es so viele Vögel gegeben, da hat es den ganzen Abend die Vögel besungen und dann war es selber noch nicht fertig gewesen. Ne? Aber die Vögel, die sterben ja so nach und nach aus, habt ihr vielleicht selber schon festgestellt, werden immer weniger. So ganz ein normaler, natürlicher Vorgang. Das nennt man Evolution. Weil alles, was nicht in der Lage ist, sich unseren modernen Umweltbedingungen anzupassen, hat einfach auf der Welt nichts verloren. Ne? Und da gehören mittlerweile viele Vögel dazu, sind zum Teil an ihrer Dezimierung selber schuld, zum Teil aus reiner Dummheit. Da gibt es Vögel, die legen die Eier im fremden Nest rein. Also nicht wundern, wenn sie aussterben. Oder andere Vögel gibt es, die bringen die kleinen Babys, anstatt dass sie sich um die eigenen Nachkommen kümmern. Ne? Also ich persönlich bin ganz froh, dass es nicht mehr so viel von diesen dummen Vögeln gibt, weil dadurch bin ich jetzt in der Lage, in circa 3 Minuten die wichtigsten zu besingen, die es noch gibt. In dem Lied kommt ein Star vor, ein Amsel, ein Drossel, ich habe mir es aufgeschrieben. Dabei sind doch noch einige. Ein Star, ein Amsel, ein Drossel, ein Papagei, ein Bussard, ein Geier, ein Reiher, ein Eule, ein Nachtigall, ein Kauz, ein Uhu, ein Pirol, ein Pelikan, ein Kranich, ein Adler, ein Tukan heißt das davon noch, ein Tukan, ein Adler, in meinem Lied sogar der Bundesadler. Dann, was ist jetzt das? Wie die Hopfer, Storch, ein Kuckuck, ein Kakadu, ein Dompfaff, ein Rabi, ein Krähe, ein Habicht, ein Ente, ein Gans, ein Pfau, ein Specht, ein Tölpel, ein Fasan, ein Meise, ein Möwe, ein Bachstelze, ein Regenpfeifer, ein Schwalbe, ein Mauersegler, 2 Stiegelitze, ein Kondor, ein Schnepfe, ein Spatz, ein Kiebitz, ein Rebhuhn, Nebst, Rebhahn und ein Henne und ein Hahn und ein Allgeier. Die kommen alle in dem Lied vor. Ist also doch noch ein ganz schöner Haufen, die es da gibt. Ja. Zu einem richtigen Vogellied gehört natürlich auch ein gevögeltes Vorspiel, was konkret heißt, ich pfeife auf meine Gitarre. Zu meiner Gitarre pfeife ich dazu. Also das sollte so ein Vogelgezwitscher sein, das Gepfeife da. Falls irgendjemand das Gepfeife recht eigenartig erscheint, dann soll er sich bloß einmal draußen in der Natur die echten Vögel anhören. Dann wird er feststellen, dass die auch manchmal einen totalen Schwachsinn zusammendrillen. Wenn ein Star eine alte Amsel erdrosselt und ein Papagei geil einen Bussard abbusselt, ein Geier raubt dem Reiher die Eier, dann frisst er die Eier und dann reiert der Geier. Wenn der Eule in der Nacht die Galle überschwappt, sie dem Kauz die Schnauze mit Uhu zupappt und es blödelt der blöde Pirol, das klebt besser als Pelikanol. Wenn zum Weibchen der Kranich ich kann nicht sagt und den Tukan, ob er's nicht tun kann, fragt. Wenn der Bundesadler sein Wappen verspeist und den Bundestag vor die Türe scheißt, dann wird es doch endlich klar, die Erkenntnis ist wunderbar. Es ist richtig in der Tat, dass die Welt einen Vogel hat. Wieder wie die Hopf hopft und zu Tode erschrickt, wenn der Storch an einer Windel erstickt, wenn der Kuckuck keck den Kakadu anguckt, ihm ein Ei ins Nest legt und sich dann verdruckt, wenn ein Dompfaff im Dom einen Pfaffen fragt, warum der Rabe kräht und nicht die Krähe rabt, wenn der Habicht Habacht sagt und salutiert, wenn die Ente im Gänsemarsch vorbeimarschiert, wenn es heißt, schlag kein Rad, es hat euch nichts getan, doch der Pfau macht's trotzdem und sagt, was geht mich das an? Wenn der Specht zum Tölpel sagt, Fasan, sonst geht's dir schlecht, hat der Specht eine Meise und ist damit nicht im Recht. Auch die Vögel haben einen Vogel, seht das doch endlich ein. Die Frage stellt sich klar und klipp, muss dieser Schwachsinn sein? Wenn die Möwe durch den Bach stelzt und auf den Regen pfeift, die Schwalbe an die Mauer segelt und das nicht begreift, gottlos Vögeln 2 Stiegelitze, droben auf der Kirchturmspitze, wenn El Condor Pasta Shooter probiert und die Schnepfe an ihrem Schnupfen krepiert und der Spatz zu seinem Spezi dem Kiebitz flitzt und ihn zum Lakritzen Stipitzen anspitzt, wenn ein Rebhund den Rebhahn fragt, sau dumm, fliegt ein Allgeier nur im All herum.
Wenn die Henne zum Hahn sagt, bald sind wir drei. Ich glaube nämlich, ich krieg ein Ei. Ja, dann haben doch die Vögel den größten Vogel. Was soll denn die Schwätzerei? Wir haben den Vogel abgeschossen und sind endlich vogelfrei. Ba-ra-ba-ra-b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 a